Hallo zusammen. In diesem Video werde ich einen Überblick geben und zeigen, wie ein drahtloses 433 MHz Funkrelais eingerichtet und angeschlossen wird. Dieses Modell verfügt über einen weiten Eingangsspannungsbereich von 12 bis 75 Volt, was den Anwendungsbereich dieses Geräts erheblich erweitert. Wenn Sie beispielsweise einen 220 Volt Empfänger verwenden, kann dieser nur an das 220 Volt Stromnetz angeschlossen werden. Wenn Sie einen 12 Volt Empfänger verwenden, kann dieser über ein Netzteil oder eine 12 Volt Autobatterie betrieben werden. Hier gibt es bereits einen Anschlussbereich, das heißt, es kann in Personenkraftwagen, Lastkraftwagen, Elektrorollern, Fahrrädern und Elektrorollern verwendet werden. Und ein ferngesteuertes Ein- und Ausschalten ermöglichen. Zum Beispiel, anstatt ein Zündschloss mit einem Schlüssel zu installieren, ein- und auszuschalten, kann man stattdessen ein solches Funkrelais einbauen und zum Beispiel ein Fahrrad mit einer Fernbedienung ein- und ausschalten. Der Anschluss ist sehr einfach. Hier haben wir 4 Kontakte. Hier sind die Schraubklemmen. 2 Kontakte sind für die Eingangsspannung vorgesehen. Ich werde jetzt das Netzteil anschließen. Die Kontakte sind hier beschriftet, Plus und Minus. Links haben wir Plus. Rechts ist Minus. Wir schließen die Stromversorgung an. Ich schließe die Kabel vom Netzteil an. An meinem Netzteil sind jetzt 12 Volt eingestellt. Und die Lampe werde ich an 12 Volt anschließen. Der Bereich kann aber generell bis zu 75 Volt genutzt werden. Hier ist ein 40 Ampere Relais installiert. Der Verkäufer empfiehlt eine Last von bis zu 450 Watt. Das heißt, man sollte es bis etwa 30 Ampere verwenden. Aber hier ist ein 40 Ampere Relais verbaut. Die Stromversorgung ist angeschlossen. Und jetzt schließen wir hier den Verbraucher an, das ist diese Glühbirne. Sie ist bei mir für 12 Volt. Wie zuvor sind die Kontakte beschriftet, Plus und Minus. Wir klemmen sie an die Klemmen an. Hier schließen wir Plus an. Und rechts Minus. Der Anschluss ist erledigt. Jetzt müssen wir es einrichten. Die Fernbedienung ist noch nicht gekoppelt. Hier gibt es einen Knopf am Gehäuse und eine LED. Um es einzurichten, muss man den Knopf drücken. Die erste Funktion ist ein einmaliges Drücken. Wir drücken. Es gibt hier insgesamt 3 Betriebsmodi. Jetzt werden wir jeden davon überprüfen. Wir drücken einmal. Wir warten 3 Sekunden. Wir drücken die Taste auf der Fernbedienung. Die Taste A. Wir warten wieder 3 Sekunden. Die Fernbedienung wurde gekoppelt. Das ist die erste Funktion. Das ist der erste Betriebsmodus. Beim Gedrückthalten der Taste ist das Relais geschlossen. Wir lassen die Taste los. Schaltet das Relais ab. Das ist der Modus ohne Arretierung. Um die Fernbedienung nun zu entkoppeln, müssen wir die Taste 8-mal drücken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gedrückt. Und die Fernbedienung wurde entkoppelt. Sie reagiert nicht auf das Drücken. Und um die zweite Funktion einzustellen, muss man die Taste 2-mal drücken. 1, 2. Jetzt warten wir 3 Sekunden. Wir drücken die Taste A. Wir warten wieder 3 Sekunden. Die Fernbedienung wurde gekoppelt. Die Einstellungen wurden gespeichert. Wir haben die Taste auf der Fernbedienung gedrückt. Die Lampe leuchtete auf. Wir haben die Taste ein zweites Mal gedrückt. Die Lampe erlosch. Das heißt, der Modus ist mit Arretierung. Und es ist nur eine Taste beteiligt. Die Taste B ist nicht beteiligt. Und wir haben die Taste A ein drittes Mal gedrückt. Der dritte Betriebsmodus. Das Einschalten erfolgt bei uns mit einer Taste. Das Ausschalten mit der zweiten Taste. Man muss dieses Programm löschen. Das zweite. Wir drücken die Taste erneut 8-mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gedrückt. Der Schlüsselanhänger wurde gelöscht. Er reagiert nicht. Und wir programmieren die dritte Funktion. 1, 2, 3. Wir warten 3 Sekunden. Wir drücken Taste A. Und drücken Taste A. Und dann drücken wir Taste B. Und warten wieder 3 Sekunden. Die Einstellungen werden gespeichert. Jetzt wird die Lampe bei uns mit Taste A eingeschaltet, aber nicht mehr ausgeschaltet. Sie wird jetzt mit Taste B ausgeschaltet. B ausschalten. A einschalten. Diese Funktion eignet sich besonders gut für Elektrofahrzeuge. Das heißt, man kann sie ein- und ausschalten. Man kann auch Tore
Beleuchtung und andere Geräte fernsteuern. So funktioniert dieser Fernschalter. Den Link dazu hinterlasse ich in der Beschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschüss allerseits.